Wahrscheinlich kennst du schon die Spinne auf der Gitarre, den Spider Walk, den berühmten. Es gibt aber eine Übung, die noch effizienter ist und die zeige ich dir heute. Wir starten gleich rein, ohne großes Blabla. Wenn dir diese Videos von mir gefallen, lass einen kurzen Like da, so unterstützt du die Arbeit von mir vor der Kamera und wir starten gleich durch. Nimm deine Gitarre, stimm sie. Viel Spaß! Wenn du manchmal auch das Gefühl hast, deine Finger sind nicht für die Gitarre gemacht, dann ist diese Übung genau perfekt für dich. Ich selbst habe sie jahrelang gemacht, wirklich über 3 Jahre, jeden Tag. Es ist eine Abwandlung der berühmten Spinne, die ich auch schon erklärt habe. Ich verlinke dir das Video unten. Es ist sozusagen die Spinne 2 oder der Weberknecht unter den Gitarrenübungen und der Name ist Programm. Die Finger werden wirklich flexibel und dehnbar und unabhängig voneinander. Und wie geht die Übung? Wir starten wieder mit unserem berühmten 4-Finger-Griff. Also jeder Finger bekommt hier einen Bund. Du kannst sie hier am 5. Bund starten, auf der G-Seite, 5. Bund, Zeigefinger, 6. Bund, Mittel, 7. Bund ist dann der Ringfinger und der kleine Finger am 8. Bund. Hier alle Finger nebeneinander, das ist schon für manche ziemlich schwer. Versucht den Daumen nicht hier oben zu halten, das ist fast unmöglich. Daumen kommt hinter den Hals und ja, richte die Hand ein. Nicht zu steil, nicht hier in diese Richtung zu flach und versuch's mal. Und wenn es nur mit 3 Fingern geht, geht es nur mit 3 Fingern. Nimm dir hier die Zeit, die du brauchst, aber es sollte möglich sein. Sie müssen ja auch nicht direkt nebeneinander liegen. Es geht hier um die Bewegung und im ersten Schritt starten wir mit dem Zeigefinger eine Seite nach unten und mit dem Ringfinger eine Seite nach oben. Also Ausgangsposition G-Seite, Zeigefinger eine Seite nach unten, Ringfinger eine Seite nach oben und die anderen 2 Finger bleiben liegen. Im nächsten Schritt wechseln wir hier. Der Zeigefinger kommt drauf, der Ringfinger geht runter und du machst einfach mal diese Gegenbewegung hier der Finger, die schon ziemlich anspruchsvoll ist für manche. Du gehst hier mit dem Ringfinger rauf, mit dem Zeigefinger runter. Ganz wichtig ist hier, dass du das gleichzeitig machst und nicht hier mit dem Zeigefinger und dann mit dem Ringfinger und irgendwie sowas, sondern wirklich gleichzeitig. Und wenn du es schaffst, perfekt. Im nächsten Schritt machen wir das Ganze mit dem Mittelfinger und dem kleinen Finger. Also es ist wirklich eine Challenge schon. Mittelfinger nach unten, kleiner Finger nach oben eine Seite, die Nachbarseite, die anderen Finger 1 und 3 bleiben liegen. Und wir versuchen jetzt hier auf und ab. Das ist der zweite Schritt. Versuch's mal. Ich erzähle dir derweil eine Geschichte von Andres Segovia, ein Urgestein der klassischen Gitarre. Ich habe neulich ein Interview mit ihm gesehen, der sagte, 80 plus war er da schon. Er übt jetzt mehr denn je solche Übungen, denn einfach übersetzt, die Natur ist nicht immer sehr freundlich und ja, im Alter, und das merke ich auch schon, werden die Finger immer steifer einfach und du kannst hier schön dagegen ankämpfen mit solchen Übungen. Jetzt der wichtigste Schritt, Finger nach unten, Zeigefinger, Ringfinger nach oben und wir haben hier diesen ersten Ausgangspunkt, du weißt noch, wir haben hier gewechselt. Nun aber setzen wir den Mittelfinger auch nach oben und den kleinen Finger nach unten. Das ist unsere Ausgangsposition für die erste Spinne, für den ersten Weberknecht sozusagen. Und wir starten jetzt mit der eigentlichen Übung. Wir gehen mit dem Zeigefinger wieder wie gewohnt nach oben, 2 Seiten und mit dem Ringfinger gleichzeitig 2 Seiten nach unten. Es ergibt sich also dieses Bild. Nun folgt, die 2 Finger fixieren wir, Finger 1 und 3. Nun folgt der Mittelfinger und der kleine Finger nach oben. Es ergibt sich dieses Bild und wieder Zeigefinger und Ringfinger wechseln. Und jetzt wechseln wieder Mittelfinger und kleiner Finger. Und so
Es ist jetzt sehr schnell gezeigt, also mach das wirklich sehr langsam. Du gehst zuerst mit den Finger rauf, machst hier die Gegenbewegung, dann die anderen Finger kreuzen, hier kreuzen wieder diese Finger und es kreuzen immer 2 Finger und das schaut wirklich aus, als ob sich hier der Weberknecht auf seine Beute stürzt. Und genauso effektiv ist es auch für die Hand. Ich hoffe, du spürst schon ein bisschen was. Wenn es für dich zu einfach ist auf der Nachbarseite, der G-Seite, dann starte hier oder geh hier zur zweiten und 5. Seite gleich und mach das gleiche, also Zeigefinger, Ringfinger und hier die Gegenbewegung. Wichtig dabei ist, dass du hier auch die Finger gleichzeitig aufhebst, gleichzeitig bewegst und gleichzeitig wieder aufsetzt. Und erst dann, wenn die anderen Finger liegen, hebst du die 2 bereits liegenden Finger wieder auf, gleichzeitig und setzt sie wieder auf. Und das wird wirklich schon schwer. Und du kannst auf die Spitze treiben hier bis zur 6. Seite. Aber das würde ich jetzt nicht empfehlen, vor allem nicht, wenn du nicht aufgewärmt bist. Und hier, ich spüre schon wirklich, wie sich da was tut. Dehnung für die Finger und sehr angenehm dann auch, wenn es in die Übesession geht. Ein weiterer Tipp ist hier, achte wirklich auf eine lockere Bewegung der Finger. Sie bewegen sich wie Federn, wie Scott Tennant in seinem Buch Pumping Nylon auch erklärt. Ich verlinke es dir unten, das ist ja wirklich ein Spitzenbuch, ein Technikbuch der Gitarre. Es ist fast keine Kraftanstrengung hier nötig, wenn du mal so weit bist. Natürlich am Anfang wird es noch verkrampfen, deswegen lass dir hier Zeit. Mach das wirklich sehr langsam hier. Zack, zack. Konzentriere dich auf eine kontrollierte Bewegung, das ist auch noch sehr wichtig. Also nicht schnell und irgendwas, sondern sehr kontrolliert. So lernst du hier die Verbindung zwischen oder von deinem Kopf zu diesen Extremitäten hier, zum letzten Winkel deines Körpers zu schaffen, eine Verbindung vom Kopf ausgehend hierher. Und das ist wichtig beim Gitarrespielen und wird dein Spiel komplett verändern. Also vielleicht baust du diese Übung in die tägliche Überoutine von dir ein, wenn du wirklich von Anfang an Gitarre lernen willst, mit Noten schöne Melodien spielen, das ernst meinst, schau dir auf jeden Fall meinen Kurs Gitarre Online Elementar 1-3, das Komplettpaket für Anfänger an. Und ja, ich werde jetzt noch ein bisschen weiter üben hier. Meine Finger links vor allem sind jetzt aufgewärmt, jetzt kommt noch die rechte Hand, das findest du auch im Kurs. Und ich genieße diesen sonnigen Tag hier in Wien. Liebe Grüße, dein Norman.